Firma Gebrüder Garfens in Erzen. Wir führen Ihnen mal das neue Wasserdampfrauchfeuer vor. Der Kollege nimmt den Wassertank hinaus. Dieser Wassertank wird mit destilliertem Wasser befüllt und einfach wieder hineingesteckt. Die Klappe zu und schon ist er in Funktion. Hier sehen Sie unsere neue Steinmotiv-Rückfront. Wir werden Ihnen gleich noch andere Steinmotive vorstellen. Es gibt diese Steinmotiv-Rückfront mit weißen Steinen, mit anthrazit-schwarzen Steinen, mit rot-braunen Steinen. In einer wunderschönen Ausführung ist das gegen Aufpreis zu erhalten.